fünf Blüten roten Monds. Von März bis Oktober fahre ich viel mit dem Rad an Roy und Neckar. Kurpals, Sonnenland. Im Frühjahr sprießt's grün so hell, dass man meint, Millionen leuchtende Blätter schweben gleich als Schmetterling übers Land. Leicht, melodisch, ein Lied auf dem Saxophon. Im Struffelkopf von der Trauerweid ein kleines Lachen. Die Trauerweid ist nicht traurig, sie frohlockt. Lockt froh mit Frühlingslust. Je weiter's ins Jahr geht, umso dunkler, melancholischer wird's grün. Schon wenn der Sonne goldene Bettbrunzer sich in eine Pusteblume verwandelt, zieht die Ahnung von Herbst durchs Gemäht. Die Frucht auf dem Acker wird langsam blond, golden, irgendwann fast makellos. Dort drauf bezieht sich mein Sehnsuchtsgedicht. Zitat: Inmitten eines grauen Feldes strammer Halme, die Ähren aufgetrieben von den Wachstumsdrogen unserer Angst zu verhungern und unserer Gier nach Profit, die Reihen festgeschlossen durch das Richt euch, maschineller Saat. Inmitten dieses grauen Feldes stehen fünf Blüten roten Monds, locker, wie im Gespräch und leisen Lachen mit einer wilden Kamille, die keiner gesät hat, die keinem gehört, völlig nutzlos also, das lässt mich hoffen. Zitat Ende. Wann bei uns die Sommerferien anfangen, sind die Brombeere schon schwarz wie Blunz. Zitat: Brombeeren sind eine Sektion aus der weltweit verbreiteten Pflanzengattung Rubus. Es gibt tausende von Arten. Allein in Europa werden mehr als 2000 Arten beschrieben, die besonders wegen ihrer Früchte geschätzt sind. Das Wort Brombeere hat sich aus dem althochdeutschen Bramberi, Dorngebüschbeere oder Beere des Dornstrauchs entwickelt. Zitat Ende, Wikipedia. Die Evolution hat die Beere so geformt, dass sie gut zwischen Daumen und Zeigefinger von Menschen oder ins Schnäbele von einer Amsel passe. Aber alleweil wartet die Brombeere vergeblich drauf, geschnägt zu werden. Es fehlt an Schnäbelin und Milchkännlin. Viel Felder sind schon abgeräumt, Störstohle und Reiher, Picke im Bauer beim Zackernwärm und Käfer aus der Furche. Obwohl's schon wieder nünner zugeht, erlebe Kinder ihr Ferien als Freiheitsfrühling. Die Odenwälder Dichterin Birgit Helfricht hat das so in Poesie gefasst. Zitat: Wenn Kinder Füße Flossen tragen und Wasser Seifenblasen schlagen, wenn Purzelbäume lachend rollen, laut über Sommerwiesen tollen, wenn Katz und Hund Libellen jagen und wir Adieu statt Hallo sagen, ist eure Schulzeit bald vorbei. Dann eilt die Ferienzeit ins Land, die Sonne prahlt mit Sonnenbrand, das Waffeleis schmilzt in der Hitze, und Kinder lieben Lehrerwitze. Die Schwüle lässt nun Mücken summen und Flieger hoch am Himmel brummen. Erholt euch gut im weiten Land, am See, im Wald, am Meeresstrand. Zitat Ende. Schöne Ferien.